als Deutscher bin ich ja nicht nur Denker, sondern auch Dichter. Deshalb wird es bei uns heute lyrisch werden. Wir werden anknüpfen an die Traditionen von Goethe, die Leiden des jungen Werther, Schiller, die Glocke und Heinrich Heine, Buch der Lieder. Es werden sich viele sicherlich fragen, ist der Typ eigentlich komplett bescheuert? Windows Vista ist doch schon ein Gedicht. Das ist natürlich völlig korrekt. Andererseits werdet ihr auch wissen, Gefühle sind wie Pickel, die muss man ab und zu eben einfach ausdrücken. Und aus diesem Grund werde ich jetzt das Gedicht vortragen, das ich mit meinem dunkelsten Herzblut geschrieben habe. Heureka, mein Sonnenschein. Allein im Arm der Microsoft'schen Maid, in ihrem warmen, lichten Schein, fühle ich zu Heldentaten mich bereit. Da bin ich Mensch, da darf ich sein. Wenn mein Herz vor Sehnsucht blutet, wird quälend jede Stunde trister, dann wird hoffnungsfroh gebootet mein heiliges, liebstes Windows Vista. Ein sinnlich Genuss, wie es dir gelingt, mich täglich zärtlich zu verführen. Die Last der Welt zu Boden sinkt. Ich will deine Nähe spüren. So ist kein Wagnis mir zu schwer, kein Weg zu weit, kein Berg zu steil. Bill Gates, mein Herr, gibt mir Gewehr. Das Windows ist mein Seelenheil. Der Tag war lang, doch kurz die Nacht. Mir träumt von redmondlichen Wundern, die mir die Traumfee mitgebracht. Zu schad, dass ich so schnell erwacht. Das war's dann auch wieder von mir. Ein Gruß noch an Moni vom StudiVZ. Und denkt bitte daran, bleibt sauber. Ihr wisst, was das bedeutet. Finger weg von Linux.